Peace, Leute, da bin ich wieder, ja. Ich werde jetzt nicht viel um den heißen Brei reden, wie immer so schön sagen. Heute habe ich nicht so gut. Ja, neues, ja, nicht neu, ich habe ein bisschen Texture Pack umgefüllt und vielleicht sehen das da schon. Ich habe das Holz vom Redcraft Texture Pack genommen, also bessere Grafik Holz. Wenn mir das einfach gefällt, schreibt mir etwas rein, schreibt einen Kommentar, wenn ihr dagegen sind und wirklich hassen, dann kann ich auch das alte wieder nehmen. Mir spielt nicht so eine Rolle, ich finde es einfach nicht so geil als andere, fallen mir nicht so unbedingt. Das ist gut. Und am neuen Mod hat auch der Timber habe ich wieder installiert, ist ja logisch, ich dann immer ein Mod installieren. Und das Slender Mod habe ich installiert. Das ist jetzt aber nicht wichtig am Let's Play, sondern für mich allein und so. Und die Hölzer sehen schon geil aus, ja. Muss man sagen. Ja. Das ist chillig, ja, ist echt chillig. Hallo, da bin ich wieder. Ja, meine Mutter hat gerufen. Und da muss man ja noch hin, oder? Ist ja Logo und da, ja. Wir sind noch letztes Mal genau runtergeflogen, mit dem ist so unsortiert. Dennis, so unsortiert. Das kann ich nicht glauben. Sorry, Leute, das ist so. Und ja, heute habe ich wieder voll Bock. Weiß ich auch nicht, wieso. Wieso? Ja, weil ja, gut laufen würde ich jetzt nicht sagen. Natürlich habe ich ein paar Fans, aber das ist nichts böse gesagt. Aber ich danke wirklich viel denen, die etwa mal liken und ja, schauen Video. Auch wenn ich nicht kapiere, wieso es so wenig anschauen. Mit dem Tag sind ich brauche mehr dann für die Hilfe und so. Aber er hat nicht groß gebraucht, wenn ich ehrlich bin. Was haben wir da? Wir könnten mal etwas in die Kiste tun. Und ja, das Holz hat schon Style. Ja, das hat Style. Okay, das gefällt mir jetzt nicht so. Das ist zu hell, das Holz. Okay, nein, das geht schon, oder? Oh ja, schon schreiben wir halt ohne D rein. Also, das Holz brauche ich auch nicht unbedingt. What da? Ein bisschen viel Sticky. Stickies. Zäune. Genau, Zäune brauche ich ja. Oder? Ja, genau, das habe ich ja. Genau. Blumen, nein, nicht da, nicht da. Sand ist, glaube, da oben, nicht da. Genau. Scheiben kann ich schon brauchen. Monstersachen habe ich nicht. Und da Natursachen. Ja, yeah, gehen wir wieder an. Und ja, was gibt's Neues? Ja, außer das Minecraft und so. Ja, ich habe jetzt schon lange kein Minecraft mehr gamed. Ja, lang. 3, 4 Tage, ja, eben. Die Schule hat angefangen. Das ist zwei, jetzt hat Aufnahme in der Schule ist seit 2 Wochen jetzt vorbei, morgen ist Freitag. Ich bin happy. Spielen wir auf Peaceful. Ah, sogar auf einfach sie, okay. So. Ich cheate nicht nur zum Sagen. Nee. Oh my God, lag. Oh, ich werd gebummen. Ja, bitte. Ja, oben muss ich noch viel weiter machen, genau. Das ist auch ein bisschen scheiße. Ist hier oben eigentlich helles Holz, oder? Dort haben wir am Mittelsholz genommen. Egal, wir gehen noch mal schlafen. Ja, ich bin natürlich gescheit und machen wir die Tür von meiner Nase kaputt. Oh, das Bett ist immer noch gleich. Ja, alles ist gleich, außer die Dorfbewohner auch geändert. Hi. Oh, ich bin so hobbylos, ich schreibe mir selber. Oh, geil. Oh, ich bin über auftreten. Weil, ja, ich hab gesagt, ich game Slender und so. Und endlich habe ich das neue Slender gefunden, zwei neue Slender. Alter, die sind einfach so krank. Ich habe meinen Kollegen wieder gezockt, die, die auch mal Let's Play zugeschaut haben. Und oh nein, das ist mir nicht, nein. Der Dario. Mit dem, ich weiß ja auch nicht mehr, ja, eben ist halt, mal schauen, wieder mal alles rausgenommen. Es tut mir halt leid, aber Ding habe ich auch drin jetzt, ja, das Texture Pack, Texturen verbinden, genau. Ja, Slender ist auf geil, ich hab's, ja, toll, jetzt wird das wieder an. Das ist schon nicht zum Glauben. Oh, Mann. Scheiß 1.1.3, Mann. 1.3.2, genau. Alter. Genau, jetzt. So. Ja, und ich habe gesehen, dass wirklich einer echt der Schnellste ist von einer wirklich von der Schnellsten. Also von dem her ist es sehr gut der Lift, wo wir gebaut haben, und hier kein Holz. Oh, das bringt aber viel. Oh ja! Oktopus! Ich hoffe, es ist nicht zu laut. Ich weiß es nicht. Da machen wir ein paar Zäune. So, mal ein bisschen schmückig. Alter, so. Fail. Machen wir es so, oder? Einer umrunden. Ah, ne. Oh, fuck. Sorry, habe ich nicht gesagt. So. Und ja, mein Headset ist immer noch nicht gekommen. 4 Wochen her. Und ich glaube ja nicht, dass es noch kommt. Das kommt 100 Pro nicht mehr, aber schade, wirklich schade. Dann holen wir halt auch noch anderes aus dem Manor oder so, wo in der Schweiz gibt. Deutschland ja nicht. Ich glaube, nein, glaube nicht, nein. Aber ist es auch egal. Ja, Manor ist chillig, muss man so sagen. Wenn wir jetzt von Manor reden. Ja, das sieht jetzt schon gut aus, finde ich. So. Und so! Na, das ist scheiße da. Dann machen wir da noch ein Ding, ein Zäunli dann so. Zum Öffnen und so. Ja, ihr wisst, was ich meine. So, ja, so. Das Holz haben wir gehabt, genau. Oh, Timber. Juhu, Timber. Timber. Timber, hallo Timber, hallo. Und jetzt habe ich. Ja, toll. Ist aber auch viel gewesen. Vor jetzt gerade. Ja, das geht schon schnell, Mann. Oh, Eichen. Das ist ja Eichenholz brauchen wir, glaube, oder? Oh, mehr als genug. Oder Eichen brauchen wir noch. Eichenholz, genau. Das ist Sapling für Eichenholz. Perfekt. Immer abpflanzen, weil wir noch viel mehr brauchen. Ja, sogar viel mehr. Okay, viel mehr auch nicht übertreiben. Also nicht über. Muss man nicht übertreiben. Viel mehr, weiß nicht da. Viel mehr, ja, viel mehr, ja. Langweiliges Thema, viel mehr, viel mehr. Alter, jetzt habe ich aber langsam genug. Genau, außer jetzt sind Hölzer fast ähnlich. Aber die anderen Hölzer haben mir echt nicht gut gefallen. Echt nicht. Muss ich jetzt schon sagen. Oh my God! Oh shit, Paper. Fuck. Oh my God. Halt, was soll die Scheiße, Mann? Wie kann das möglich sein? Ich bin im Lift verreckt, Mann. Oh my shit, ey. Shit Paper, Mann. So auch ein Lieblingswort von mir. Oder du Heilige. Scheiße. Da. Scheiße, meine XP, alles, Mann. What? What the? No. No. Gone weg, Mann. Scheiß Boot. Ich will das gerade richten. Ne, nützt nicht. Oh mein Gott. Oh, das tut mir so leid, dass wir die ganze Zeit das machen, Mann. Das ist echt nicht gerade toll für euch auch nicht. Und wenn ich die Zähne nicht aufnehmen kann, ist es natürlich noch toller. Scheiße. Ah, jetzt habe ich sie können aufnehmen. Shit, Mann. Ja, echt toll. So, dem auch. Okay, dann bauen wir wieder zu. Wo jetzt schon wieder? Ah, da habe ich zu abgebaut. Ich noch denke, etwas auch neben zu abgebaut. Dann müssen wir, glaube ich, jetzt so und so. Oh, jetzt müssen wir schon wieder alles ordnen, Mann. Ah, was soll die Scheiße, Mann. Oh. Schon immer das Gleiche, Mann. Immer... Oh, sorry, jetzt bin ich ans Mikrofon, Draco. Draco, ja. Ah, fail, Mann. Aber anders. Also jetzt nehme ich nur noch Boot. Wieso habe ich jetzt nochmal ein Boot? Haha, geil. So. Meine... Fuck Minecraft, Mann! Alter! Das ist so ein Scheiß! Seit wann spinnt Minecraft so übelst, Mann? Ist nur bei mir so oder bei anderen? Ja, wäre gerade so eine Frage und... Oh, schön, das sehen wir noch. Musik brauchen wir nicht unbedingt. So. Alter, Mann! Das reizt und ich... Schau bitte um. Schön, sehr schön. Ich habe kurz einen Cut gemacht. Also ich habe mühsam mit Bandicam mir noch nicht gekauft und so. Und es sieht echt episch aus, wenn es Holz. Aber wenn es alt ist, oh, von oben ist alles schön. Nee, nicht alles, aber viele. Von unten auch, ha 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 ha, zweideutig. Also zweideutig, ja, kann man verstehen, aber auch nicht. Okay. Eben ja, jetzt, letztes Mal sind jetzt gerade dreimal nacheinander sind schön Video gekommen, nacheinander jeden Tag. Das ist so, weil ich vorauf genommen, wie sagen wir jetzt schon wieder? Voraufgenommen habe, also schon vorher aufgenommen habe, so 50 Minuten oder so, habe ich können einzelne hochladen. Das mache ich jetzt auch wieder, weil es einfach nicht mehr geht in der Schule. Immer jeden Tag dranhängen am Aufnehmen, habe ich auch nicht so Bock. Lieber mal lang dafür, dann wieder mal nicht, lang nicht. Ich weiß, am Anfang bin ich dagegen gewesen, aber jetzt meist noch so fast. Also ich finde es nicht so schlimm. Und irgendwann muss man jetzt wieder da raufgehen. Nicht bevor ich euch noch tot schwafle. Ich mach 2 hoch, das weiß ich ja schon. 2 hoch, also müssen wir da... Oh, fehlt. Müssen wir da nochmal einen. Ein Stock machen und kein Holz mehr. Sehr schön, sehr schön. Eigentlich könnte man jetzt... Ah, voll machen wir doch das auch. Ein bisschen Pflänzler. Ist ja das so noch kein Ding, oder? Da kann man noch ein bisschen Pflänzler von mir aus. Ja, es sieht jetzt behindert aus, aber nur nehmen wir es dann weg, wenn wir den Knochen geholt haben. Jetzt können wir es mal wachsen lassen. Das ist jetzt nicht ganz so viel, dann machen wir da noch ein paar mehr. Chillig. Ja, ist echt eine gute Idee, finde ich. So. Okay. Da noch. Ich freut. Und der kommt auch weg, das ist jetzt eben noch. Habe ich euch gesagt, ist ja nur zum Helfen da oder was auch immer. Dann bauen wir es auf und... Oh, schöne Landschaft. Geronimo. Du bist immer noch da, dann lassen wir doch die mal töten da. Merci für die Tinte. Danke für die Blumen. Und ja, morgen Freitag habe ich schon mal gesagt, aber egal. Ich liebe Freitag. Ah, mein Ohr beißt so. Brat. Und ja, Folgen kommen vielleicht einmal so, ich meine so 15 Minuten vielleicht, oder einmal 13 Minuten oder 18 Minuten, kommt ganz drauf an, nach Bock oder auch nicht extra gemacht oder so, also ihr wisst dann, glaub ich, was ich meine, so, ja. Ham, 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 ham. Das grusige Steak esse ich, Mann. Das eklige Steak. Das habe ich auch behoben, nur zum Sägen. Ui. So. Gehen wir da runter. Gibt's da Tiersachen? Nein, nicht das. Wo ist jetzt das jetzt? Ah, da Tintenfass. Dann haben wir noch. Das brauchen wir. Zäune. Nicht unbedingt. Hä? Ist das gewesen? Zombie! Zombie! Wo bist du? Und dann brauchen wir noch ein paar. Nehmen wir das da. Äpfel! Ja, essen können wir brauchen. Da wird auch ordnen. Holz, yeah. Langzostein, auch Glas. Können wir von mir da lassen. Holz haben wir ein bisschen wenig dabei, aber das ist schon gut. So, nehmen wir gerade für noch auch ein bisschen mit. Ah, haben wir ja da keinen Tepp, aber egal. Und jetzt aber damit. Und jetzt müssen wir da alles so machen. Ich denke, wenn wir nicht alles da haben, machen wir doch das da. Wenn wir auf Dinge warten und der Zombie brüllt uns auch an, sehr schön. Ich frage mich, wo der Zombie ist und das Skelett gerade jetzt gehört. Wo bist du? So. Ja, Intro habe ich jetzt auch, glaub ich, behoben. Ihr habt vielleicht gemerkt, das Intro ist immer so klein gewesen im Gegensatz zum Video. Das hat mich so gereizt und jetzt habe ich es, glaub ich, besser gerendert auf der richtigen. Ich hoffe es mal. Also, ich habe nicht so Ahnung von so Sachen. Nur so PC, so Sachen, Dokumente erstellen und so. Das bin ich nicht scheiße, werde ich so sagen. Und ja, ich schaue immer noch, was ich für 40 Abonnenten kann machen. Für ein Special. Halt, Specials sind sehr gut, vor allem, dass man mehr Abo kriegt und ich würde mir Ich frage immer, ob wir ein paar vielleicht können stupsen, also wie sagen wir, ein paar puffen oder, ah, keine Ahnung, einfach, dass er mir mal in einem Video erwähnt, so ein Typ oder eine, ich habe jetzt nicht unbedingt, aber eben, dass sie dann sagt, dass ich ein Video mache, aber ich glaube jetzt eher nicht, weil ich Schweizerdeutsch mache und ich bin nicht gut, also, ja, das ist ein Traum, würde ich jetzt sagen. So.